Ich bin schon wieder angerufen worden. Von der Mizi. Heute hat sie sich verbrennt. Botschert, kann ich nur sagen. Aber ich bin ja immer in der Nähe, nicht wenn was passiert. Aber muss mir erst umziehen, weil so. Komm schon, komm schon. Mizi. Ich habe ja alles mit immer. Nicht? Verbrennung. So wie es ausschaut, hat die Mizi einen Brandbeschleuniger genommen. Du, habe ich aber gesagt. Was macht man bei einer Verbrennung? Ab Grad 2, Arzt und Spital, das ist Verbrennung Grad 1, da haben wir natürlich alles mit, was wir da brauchen. Ja? Eine Auflage, die nicht verklebt. Es wird alles wieder gut mit sie. Gut ist, wenn man das vorbereitet. Ja? Wir wissen, was wir brauchen. Wir brauchen zum Saubermachen, haben wir nicht viel da, aber wir haben eine elastische Binde da. Ich weiß, es tut weh mit sie, aber ich glaube, mir tut es mehr weh als dir. Nicht? Wie schon erwähnt, den Mist haben wir nicht weg, sondern den nehmen wir mit nach Hause und schmeißen ihn zu Hause weg. So, vorbereiten. Eine sterile Wundauflage. Etwas, was nicht verklebt mit der Verbrennung, weil die muss ja dann eventuell noch zum Doktor. Da haben wir ein Gitter, was nicht verklebt, damit wir beim Verbandwechsel nicht die Blase wieder aufreißen. So. Dann die leicht saugende Wundauflage. Und das wickeln wir an. Vorsichtig. Und wie immer, das muss auch schön ausschauen, nicht? Weil wenn der Verband schier ist, dann lässt ihm die Mizi nicht oben. Ihr kennt es eh schon. Die ist eine Ästhetin. Deswegen bin ja auch ich ihr Haus- und Hof-Wundmanager. So. Schere ist ja auch drinnen, dann schneiden wir das ab, was zu viel ist. Das geht super. So, Mizi. Du siehst, es tut gleich gar nicht mehr weh. Das wäre es jetzt bei einer Verbrennung Grad 1. Richtig anzogen, damit wir keine Fingerabdrücke hinterlassen. Haben wir Handschuhe an. Nicht vergessen. Bei größeren Verbrennungen, größere Fläche oder ins Tiefer geht, unbedingt Arzt oder Spital aufsuchen. Aber das ist ja noch mit glimpflich ausgegangen. Glimpflich ausgegangen. So, Mizi, komm mit. So. Na, siehst du? Tut's noch weh? Bis zum nächsten Mal.